Die Spinne Das Zentrum ist die Quelle der Kontrolle. Dort führt das Netz zusammen alle Fäden. Die Energie des fernsten Punktes wackelt durch den Raum und führt den Räuber auf den Weg nach Eden. Wenn ich dem Phänomen der Macht in diesen Versen Achtung zolle, ist mir bewusst, Beachtung finde ich wohl, doch Herzen hören mich kaum. Das Opfer fällt von einem Augenblick der Freiheit in die Tiefe. So sehr es sich bemüht, es klebt am Tuch der Richter. Der Körper ist gelähmt und kämpft um seine Ehre. Die Vibration wird stärker nun, es naht der letzte Dichter. Gefangen in der Gegenwart schreib ich dir diese Briefe. Du sollst heut meine Schwermut sein, an der ich mich verzehre. Erloschen ist noch nicht das letzte Öl in deinen Gliedern. So wisse, wenn der Vorhang fällt, die Bühne bleibt bestehen. Die Bestie kennt nicht Empathie, sie will den letzten Tropfen. Sie weiß, sie ahnt's, der Tag mag fern, doch wird sie selbst vergehen. Es dringt zu mir in stiller Nacht der Klang von alten Liedern, und aktuell die Stunden naht, die eigenen Schläfen klopfen. Ein kleiner Traum Lebendigkeit ertrinkt im Netz der Spinne. Sie gönnt dir nicht Glückseligkeit, ihr reicht es nicht zu lenken. Schon lange war die Falle da und viele sind verschwunden. Sie lieben jede Opferung und vorher langes Kränken. Das Maß der Fäden streng gezogen, ganz im Kodex-Sinne. So lebe jeden Wimpernschlag als seins die letzten Stunden. Die Spinne ist ein Sinnbild nur, mir hat sie nichts getan. Ich spiele hier mein Instrument im Klange der Metapher, und hoffe auf der Löwenherzen, dass nie die Kraft vergeht. So sind wir zwar im Netz gefangen, degradiert zur Weltengaffer. Ergib dich nicht, erliege nicht der totgeweihten Wahn. Es wird der Tag einmal geboren, wo unser Wappen weht. Es ist doch nur ein kleiner Mut, der jede Angst besiegt. Die Spinne ist sich selbst nicht grün und kannte nie die Liebe. Der Liebe macht, wie Felsenfest, verbunden in der Treue. Nimm an, mein guter, starker Loi, was ich hinüberschiebe. Sieh dort im Hain der Ewigkeit, wo unsere wahre Quelle liegt. Stehst du mit deinen gleichen Fest, mein Herz und ich mich freue.